Jonah! Lara, Ich muss dir so viel erzählen, aber ich... warst du beim Grab des Propheten? Ja, aber ich wurde verfolgt. Was? Von wem? Sie nennen sich selbst Trinity. Sie wollten mich ausschalten. Was zum Teufel ist hier los? Du machst mir langsam Angst. Das Grab war leer. Aber ich glaube, sie wollten die göttliche Quelle. Das Artefakt, das dein Vater gesucht hat? Da ist noch mehr. Da war dieses Symbol im Grab. Ich wusste, dass ich es kenne. Es hat mich verrückt gemacht. Dann fiel es mir ein. Es steht hier drin. In einem von Dads Büchern. Hör dir das an. Die verlorene Stadt Kitesh verschwand angeblich in Sibirien irgendwann im 12. Jahrhundert. Legenden nach soll die Stadt direkt vor der Invasion der Mongolen in einem See versunken sein. Und die Verbindung zum Prophetenartefakt? Das gleiche Symbol. Lara. Wenn die göttliche Quelle in den Ruinen von Kitesh ist und auf ihre Entdeckung wartet, muss ich dahin. Nach Sibirien? Ist das ein Witz? Überleg doch, wenn dieses Ding wirklich das Geheimnis der Unsterblichkeit lüftet, das würde alles verändern. Krankheit, Leiden, Tod, vorbei. Hörst du dir eigentlich selbst zu? Jonah, wir haben schon so viel durchgemacht. Du weißt, da draußen gibt's mehr. Es könnte wahr sein. Das ist mir völlig egal. Ich habe zu viele Freunde verloren. Ich will dich nicht auch verlieren. Dad kam nie auf die Verbindung zu Kitesh. Er hat hierfür alles geopfert. Einschließlich dich. Hör auf, dir an allem die Schuld zu geben. Es war seine Entscheidung. Ich kann ihn nicht aufgeben. Nicht jetzt, ich habe nur das. Das stimmt nicht! Und wenn du mal 5 Minuten Pause machst, siehst du das vielleicht. Jonah. Komm, Lara, schnell. Au! Ach du Scheiße! Stopp! Buch fallen lassen! Sie halten uns nicht auf! Scheiße. Scheiße, Lara. Was machen wir jetzt? Ich habe sie hingeführt, Jonah. Wenn es die göttliche Quelle gibt, müssen wir sie zuerst finden. Sibirien, wir kommen. Lara, bist du da? Ich bin in Sicherheit. Jonah? Jonah, wenn du mich hörst, kehr um. Bitte such nicht nach mir. Ich muss das alleine schaffen. Ich muss Schutz suchen. Finden Sie einen Unterschlupf. Ne, das machen wir doch.
Aber diesmal... Ich muss mich bewegen. Oh oh. Lara, frieren wir jetzt nicht? Okay, da wird das Spiel abrutschen. Du schaffst das. Mach schon. Da wäre das Spiel auch relativ schnell vorbei, wenn sie jetzt erfrieren würde. Ein altes Camp. Jawohl. Okay. Okay. Jetzt Feuer machen. Sammeln Sie Materialien. Okay. Kann man hier? Nee. Ich denke mal, so weit wird das bestimmt nie weg sein. Können wir hier vielleicht ein bisschen was abzwacken? Nee. Das Stück sieht hier so aus, als könnte ich es abbrechen. Jawohl. Okay. Das könnte gehen. So. Einmal. Nicht genug für die Nacht. Ich muss mehr sammeln. Trocken genug zum Brennen. Hoffe ich. Oh Gott. Noch frisch. Kein Fleisch, aber vielleicht irgendwas mit... Oh Scheiße. Zurück zum Camp. Ich brauche nur ein Holz, Lara. Ich brauche nur ein Sticky. Kehre zum Lager zurück und machen Sie Feuer. Wieso? Ich habe da aber plus 2 von 3. Verdammt. Unsere Leute durchkämmen die Ruinen in den Bergen. Falls das Artefakt hier ist, finden wir es. Was ist mit den Verbliebenen? Sie leisten weiterhin Widerstand. Aber wir werden die Situation bald unter Kontrolle haben. Gut. Trinity vertraut ihnen. Trinity. Ah. Wir haben wieder Bogen. Tada! Einen stärkeren Bogen. Haha. Wäre dieser Schmerz bloß nicht so vertraut. Als würde ich einem alten Feind begegnen. Er will mich vernichten. Er will, dass ich mich hinlege und sterbe. Werde ich aber nicht. Ich kann nicht. Es ist etwas hier. Es muss so sein. Sonst wäre Trinity nicht in dieser Schneehölle. Ich hoffe nur, Jonah geht es gut. Dass er hier weggekommen ist. Ich konnte nicht riskieren, ihn bei mir zu haben. Nicht nochmal. Der Schmerz, ihn zu verlieren. Er wäre nicht zu ertragen. Das ist mein Weg. Ganz allein. Ach, Lara. Alternative Outfits. Wechseln Sie das Outfit um bla bla bla. Hier. Pfeil und Bogen. Upgrade verfügbar. Können wir da schon was machen? Kosten. Bla bla bla. Mehr Schaden. Tudu. So. Was kann man hier noch alles? Griffweiterentwicklung, gewickelte Sehne. Aha. Okay. Können wir da... Nein. Schade. Outfit wechseln. Können wir da... Können wir das farblich jetzt machen, oder was? Moderne Winterjacke.
Lade, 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 lade. Machst du jetzt was? Ah, oh. Also nach einer modernen Winterjacke sieht das nie aus. Lederjacke. Na komm. Lade, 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 lade. Du, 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 du. Du, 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 du. Graues Sweatshirt mit Kapuze unter einer dunklen Lederjacke. Lässige Kleidung.